Aber wie schmeckt die Freiheit jetzt, Mann? Ja, schon viel besser, Motherfucker. Ja, jetzt, wo du high bist wieder, du Junkie. Es fängt erst an, Mann. Neue Stadt, neues Leben. Ja, ich guck mir ein bisschen etwas auf dem TV an hier. Ey, yo, warte, wir sind gleich bei deinem alten Haus, Mann. Halt deine Fresse, Motherfucker, Mann. Fuck, was schaust du, South Park, Mann? Ah, das geht dir gar nichts an, Mann. Scheiße, Mann, immer noch der alte Teddy, Mann. Mach mal die Heizung an, Motherfucker. Wir sind in einem verdammten Heli, Mann. Ja, mir geht es gut hier hinten, Mann. Hast du gut Platz? Beinefreiheit. Die wichtigsten Leute sitzen immer hinten, das weißt du doch. Ja. Die Arroganz hat er nicht verlernt. Ah, es ist schön, bei euch Motherfuckers zu sein. Siehst du das? Freiheit. Versuch mal, deine Schlüssel hast du dabei. Versuch mal, ob das Schloss noch gut ist. Ja, ich weiß, was du meinst. Das spezielle Schlüssel. Nein, hast du den Schlüssel nicht, dann kommen wir nicht rein in Nein. deine Wohnung. Wir müssen irgendwie einbrechen, Homie. Mach du In deine das. alte Wohnung, Mann. Komm, mach du das. Du weißt doch, ich komme Nein. gleich vom Knast, Mann. Ich hab keinen Okay, Bock, ich wieder hab in die den Knast zu Schlüssel noch von früher. Okay, kommt rein, Homies. Jo, schnell, Wir schnell, müssen schnell, hier schnell. rein, Homie. Das ist gut, Bro. Plastik brauch ich. Ich will das Hast mitnehmen, du- Mann. Nein, Homie, mach keine Scheiße. Ich brauch das, Mann. Du Fick dich. kannst dann nicht in Heli einsteigen, so schwer ist das. Doch, ich mach das irgendwie. Nein, geht nicht. Doch, das geht. Komm, ich brauch das, Mann. Ey, grüß dich, mein Freund. Bruder, Jo, Was what's geht, up, Bro? was geht hier? Alles gut bei dir, Bro? Ja, bei dir. Ja, muss. Das sind meine Jungs hier, die sind heute eingereist. Ah, Grüß Was dich, geht, Mann? Beziehungsweise gestern. Jo, was geht, Motherfucker? Mein Name ist Freddy. Mein Name ist Neno. Freut mich, Neno. Ja, was braucht ihr? Aber wir brauchen so, lass mal sagen, so 40 Pizza. Pizza Meals. 40 Pizza mit? Ja, machst du gute Preise, ja? Sieht schön aus hier, ne? Halt die Fresse, Mann. Kein Problem, Mann.